Ein Meer aus duftenden Blüten, ästhetisch arrangierten Gestecken und exotischen Pflanzen. Die Blumen- und Floristikprofis von Immergrün in Mertingen haben's einfach drauf. Unter Brautpaaren seit vielen Jahren ein Geheimtipp, hat sich das Team in die Herzen der Stammkundschaft gebunden. Neben Floristik für jeden Anlass, finden Sie hier exquisite Schnittblumen aus der Heimat und fernen Ländern. Dekorative Blumensträuße, Pflanzen und Gefäße, Wohnaccessoires sowie saisonale Specials ergänzen das überaus umfangreiche Sortiment des Traditionsbetriebes. Natürlich führt Immergrün auch sämtliche Beet- und Balkonblumen sowie Pflanzenschutzmittel und Qualitätserde. Wagen Sie sich in die heiligen Hallen der Blumenkunst und entdecken Sie florale Skulpturen, die mit Schönheit, Langlebigkeit und Widerstandsfähigkeit punkten. Auch der zuverlässige Lieferservice wird Sie bestimmt begeistern. Blumen und Floristik Immergrün. Immergrün, immergut.